So, hallo zusammen zu einer neuen Witcher Session. Ist cool, ich freue mich. Ich habe wieder eine Stimme. Das ist hure gut, ehrlich. Eben, ich habe ja die Stimmbänder operiert und das ist alles eigentlich sehr gut rausgekommen. Und ja, ich bin froh. Jetzt kann ich da wo man richtig loslegen, eigentlich. Freue mich, ich habe schon lange nicht mehr gezockt. Hier sehen wir noch gerade, es hat zwei neue DLCs gegeben. Der Hearts of Stone, den könnt ihr jetzt montieren. Und der Blood of Wine, der ist noch nicht draussen. Aber wir nehmen uns da Zeit, aber die werde ich dann auch noch zocken. Auf alle Fälle. Also starten wir eine neue Session. Ich bin spitz wie eine Sau, es Fakt. Nur mal ein bisschen Witcher Game. Also, ist schon cool. Jetzt habe ich lange gewartet. Fast einen Monat habe ich nichts mehr gegamet. Und ja, ich würde sagen, ich weiß nicht genau, wo wir sind verblieben, aber wir gehen schauen. Action. Auf Hindarsfjall erfuhren Geralt und Yennefer, dass Ciri tatsächlich auf die Inseln zurückgekehrt war. Sie war wieder mit ihrem maskierten Magierfreund zusammen gewesen. Gemeinsam hatten sie ein Boot bestiegen und waren in eine unbekannte Richtung aufgebrochen. Das Boot war zurückgekehrt und an Bord war nur ein Passagier, eine Kreatur, die so stumpfsinnig wie hässlich war. So, da sind wir. Wir sind da dem Djinn begegnet und haben den getröstet im letzten Part. Und wir sind hier zurück mit der Yennefer. Jetzt wollte ich mit der dort. Oh! Was hat denn die an da? Das hat die einmal vorher nicht angehabt. Das sieht ja cool aus. Das ist auch mit dem Patch, sie da etwas gemacht, he? Das sieht cool aus. Die Yennefer. Super. Geralt? Ich hab da was gefunden, das könnte dir gehören. Ich hab was gefunden, was dir gehören könnte. Ist der Schädel irgendein Accessoire? Wenn ja, hast du deinen Stil wohl etwas geändert. Das ist eine Waffe. Ich hab dich noch nie damit gesehen. Es ist, wie du sagst. Ich hab meinen Stil geändert. Ah, das ist der Schädel, den ich ganz am Anfang habe ich den Kristallschädel gefunden. Ah. Okay. Wir müssen ein bisschen über die Vergangenheit reden. Hä? Denkst du manchmal über die Vergangenheit nach? Über deine Zeit bei der Jagd? Manchmal. Ich staune, dass wir noch leben. Eredin hinterlässt doch sonst keine Zeugen. Diesmal ja auch nicht. Ich habe das Gedächtnis verloren, als ich der Jagd entkam. Ach ja, deine berühmte Amnesie. Du hattest keine? Nur kurz. Mein Gedächtnis ist schnell zurückgekehrt, als die Magier des Kaisers mich in den Fingern hatten. Als die wilde Jagd dich hatte, haben sie dir hoffentlich nichts getan. Wenn doch, dann weiß ich es nicht mehr. Die ganze Zeit ist nur eine Abfolge schemenhafter Bilder. Blut und Feuer. Eine wüste Jagd durch verschiedene Welten. Alles in Nebel gehüllt. Aber ich erinnere mich daran, dass du kamst und dein Leben gegen meines eintauschen wolltest. Ich konnte dir damals gar nicht danken. Du hättest für mich dasselbe getan. Deine Sicherheit rührt mich, aber du hast mir noch nicht gesagt, wie du entkommen bist. Das wüsste ich selber gerne. Manchmal erinnere ich mich, wie ich vorwärts preschte, rote Reiter um mich. Dann bin ich plötzlich im Wald bei Kaer Morhen. Das ist alles. Ah, okay, ja. Was genau wollte Eredin eigentlich von dir? Dasselbe wie von dir. Weißt du nicht mehr? Ich weiß fast nichts mehr von meiner Zeit bei ihnen. Wir waren Köder, Geralt. Wir beide. Eredin glaubte, Ciri würde uns früher oder später retten wollen und er könnte sie dann fangen. Zum Glück ist sie nicht drauf reingefallen. Wie bist du von der kaiserlichen Geisel zur kaiserlichen Verbündeten geworden? Eines Tages ging die Zellentür auf und da stand nicht der übliche Offizier, sondern Emhyr. Er versprach, mich freizulassen und mir freie Herrschaft über die kaiserliche Schatzkammer zu lassen, sofern ich täte, was er verlangte. Er hat dir von Ciri erzählt und du hast sein Angebot angenommen. Warum? Gemeinsame Ziele führen zu seltsamen Allianzen. Ich wusste, dass ich Ciri vor Eredin finden musste. Und wenn irgendwer die Macht und die Mittel hatte, mir zu helfen, dann der Kaiser. Außerdem, schließlich und endlich, ist er auch ihr Vater. Ja, tatsächlich ist der Kaiser der Vater von Ciri. Tatsächlich ist das so. Ich hab zuerst gemeint, das ist ja der Duny gsi, mit der Pavetta dort. Aber das ist dort hintendurch ist das so gedreht worden. Das ist eine ganze Story dahinter dort. Warum hast du nicht nach mir gesucht, als du deine Erinnerung und deine Freiheit zurückhattest? Ich nahm an, dass du dich rasch erholen und mich zuerst finden würdest. Du hattest die Hilfe von Magiern. Ich war allein. Nun, nicht so ganz allein. Außerdem wusste ich, dass du vor der Jagd geflohen warst. Eredin hätte dich niemals gehen lassen. Mir hat er das Gedächtnis gelöscht, aber du warst entkommen. Es war naheliegend, dass er deins nicht löschen konnte. Und dann deine Hexermutationen. Ich rechnete damit, dass sie schlimmere Verwüstungen verhindern würden. Habe ich alles genommen? Warum hast du nicht nach mir gesucht, als du deine Erinnerung und deine Freiheit zurückhattest? Ich nahm an, dass du dich rasch erholen und mich zuerst finden würdest. Du hattest die Hilfe von Magiern. Ich war allein. Nun, nicht so ganz allein. Außerdem wusste ich, dass du vor der Jagd geflohen warst. Eredin hätte dich niemals gehen lassen. Mir hat er das Gedächtnis gelöscht, aber du warst entkommen. Es war naheliegend, dass er deins nicht löschen konnte. Und dann deine Hexermutationen. Ich rechnete damit, dass sie schlimmere Verwüstungen verhindern würden. Was haben wir noch? Aber da ist noch etwas, das ich nicht aus dem Kopf kriege. Was denn? Und? Fühlst du dich anders nach unserer Begegnung mit dem Djinn? Ja, ich fühle Bedauern. Willst du damit sagen, dass... Ich bedauere, dass wir es nicht früher versucht haben. Viel früher. Hätten wir dann weniger gestritten? Ganz im Gegenteil. Aber auch die anderen Momente wären leidenschaftlicher gewesen. Momente wie diese. Okay. Also. Jetzt, in dem Fall. Danke, Yen. Bis dann. Okay. Was hat sie da noch? So einen Teleport eingerichtet? Jetzt muss ich einfach mal kurz schauen, wo wir sind verblieben da. Eben, Hauptquest gehen wir noch nicht nach. Was haben wir für Nebenquests da? Da ist die Familienklinge, die ich muss gleich zurückbringen. Das ist irgendwo da unten. Ziemlich weit weg, dünkt mich. Was haben wir sonst noch? Moment. Der Herr von Undvik. Ah, da muss ich hier mit dem reden, hä? Das machen wir doch. Und er ist der wo? Oh, auf der Insel. Wollen wir das machen? Komm, das machen wir, das ist cool. Wegpunkt platzieren. Das machen wir doch. Das ist doch grad da nebendran, oder? Taverne? Oder nicht? Moment, da vorne ist gut. Jawohl. Oh, ist cooles Fact um ein Witcher-Game. Cool. Ich suche Leute von Undvik. Javor stammt von dort. Ich selbst bin früher auch ständig dort gesegelt. Kenn die Küste im Schlaf. Ah, echt schön dort. Wenn nur diese verfluchten Sirenen nicht wären. Du solltest lieber mich fragen. Mich oder Axel am Tordaroch. Da drüben. Was weiß ein Kerl von Ard Skellig schon über Undvik? Hast noch ganz anders geklungen, als Hjalmar nach Mitstreitern gefragt hat. Ist deine Treue zu den an Craite etwa schon wieder vorbei? Ja, ich wett eben schon gehen, hä? Ich muss nach Undvik. Noch so ein Abenteurer. Dann hör mal gut zu, wenn du nicht ersaufen willst. Wenn du aus dem Hafen raus bist, segle nach Südwesten. Achte auf Felsen, die wie Pfähle aus dem Wasser ragen. Musst zwischen ihnen durchmanövrieren. Ein paar sind kürzer, knapp unter der Oberfläche. Nicht drüber fahren, die schlitzen dir den Rumpf auf. Und dann ist's vorbei. Hältst nicht lang durch in dem eiskalten Wasser. Einmal hab ich... Komm zum Punkt. Ja gut. Pass auf die Strömung auf. Kann dich vom Kurs abbringen, sogar gegen die Felsen werfen. Mit ein bisschen Glück landest du am selben Strand wie Hjalmar. Aha, okay. Javor kommt von da, das sagt er jedenfalls. Und du scheinst die Gewässer dort zu kennen. Warum habt ihr Hjalmar nicht begleitet? So eine Expedition braucht einen richtigen Anführer. So ein Jungspund wie er, der mit dem Kopf durch die Wand will, führt sie ins Verderben. Einmal... Hockst du lieber hochnäsig auf deinem faulen Arsch wie ein syrikanisches Prinzesschen? Wenn ein tapferer Kerl kommt, segelt man mit. Ich hätte Hjalmar begleitet, wenn diese Meerhuren nicht mein Knie ruiniert hätten. Wär lieber auf dem Wasser, als mit einer alten Seewarze wie dir den Tisch zu teilen. Würdest doch mit jedem fahren, der dich an Bord lässt. Krachs Tochter eingeschlossen. Diese Sirenen, gibt's davon viele auf Undvik? So viele. Mehr als auf anderen Inseln. Blödsinn. Einmal haben sie Lars und mich beim Fischen angegriffen. Bevor wir sie vertreiben konnten, hatten sie Lars ins Wasser gezogen und mich völlig zerkratzt. Autsch. Sirenen vertreiben? Wie das? Bist wahrlich kein Inselbewohner. Mit nem Hornwalhorn. Ein tut und die hauen so schnell ab, dass ihr Geplansche deinen Kahn durchrüttelt. Aha, gib mir so ein Horn. War nett, mit euch zu plaudern, aber ich muss jetzt weiter. Bis dann. Dann mal Mast und Schotbruch. Ah, okay. In dem Fall. Was habe ich eigentlich ausgerüstet? Ich glaube, ich bin da mit der Katzenausrüstung unterwegs. He? Ja, genau. Genau. Jetzt wollte ich schauen. Was habe ich da noch? Irgendwo war doch meine Truhe gewesen da. Hier. Was habe ich da noch so? Für Waffen bei mir? Die kann ich eigentlich noch nicht nehmen, he? Die Stufe 29, du Leck. Ja, also. Was habe ich sonst noch bei mir? Ja, gut. Ist doch gut. Ich glaub, da brauche ich nichts mehr. Ja. Also. Yennefer. Ich glaub, wir haben für einen Moment nichts mehr zu sagen, ne? Geralt? Ja, das haben wir alles schon gesehen vorhin. He? Danke, Jen. Bis dann. Okay. Dann gehen wir doch auf die Insel. Gehen wir doch auf die Insel. Jetzt muss ich zuerst schauen. Oh, jetzt bin ich da mit der Steuerung wieder. Ist halt schon gerade ein Weile her, dass ich da gegamet habe, zuletzt. Aber mal etwas fooden muss ich. Ah, Schluck Wasser. So. Oh. Ein bisschen schlägeln. Ein bisschen schlägeln. Ja? Pass bloß auf, Fremder. Katzen. Muss ein Serikanier Was willst sein. du von mir? Ich werde jetzt da ein bisschen helfen, schlägeln. Irgendwie. Ist das nichts? Da, ja, schau da. Siehst krank aus. Trink lieber etwas mehr. Ich will kämpfen. Gut. Sag Bescheid, wenn du soweit Komm, bist. das machen wir gerade. Aber zuerst fragen wir noch, was das für ein Turnier ist. He? Die Turnierregeln. Wie lauten sie? Unter den Kämpfern sind sowohl Emporkömmlinge, die ihr Geschick, ihre Stärke und ihren Mut beweisen möchten, als auch alte Kerle, die keinen Rost ansetzen wollen. In Novigrad und Velen gibt's sowas auch. Aber das sind in Wahrheit nur Kneipenschlägereien, wenn du mich fragst. Aber das hier ist ein richtiges kleines Fest. Okay, ich helfe. Ich bin allzeit bereit. Auch jetzt. Ich will erst ein paar Worte mit dem Fremdländer wechseln. Es geht um meine Erika. Siehst du sie? Ich muss heute gewinnen. Sie schaut zu. Ich habe keine Chance gegen dich, das weiß ich. Aber ich habe gedacht, dass du mich vielleicht gewinnen lässt. Ja, schon wieder. Hm. Oh Mann. Muss ich mit gut spielen, hä? Also komm. Aber nur einmal. Hör zu, wir machen's so. Im ersten Kampf gehe ich zu Boden. Aber dann kämpfen wir nochmal und da gewinnt der Bessere. Schluss jetzt mit dem Geschwätz. Kämpft! Also, machen wir so. Bei den Geistern aus Möhorn! Zusammenbleiben! Du, da bist du stark, du Botzei. Valgard gewinnt! Danke. Du weißt, mit deinen Händen umzugehen. Ja, das tue ich. Aha. Trink lieber etwas Met in der Taverne. Du, aber der ist der stark, das schlage ich nicht. Pass bloß auf, Fremder. Soll ich probieren noch einmal? Komm. Ich denke, ich werde es versuchen. Wenn du bereit bist, tritt vor und sprich. Hey, du. Fangen wir an. Nun denn, kämpft! Bei den Geistern aus Möhorn! Du, aber Gott, vertell ich noch mal. Zusammenbleiben! Ja, schau, den Totenschädel, den er hat, dort oben. Ah, komm. Ah, ouch, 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 ouch. Du, der Reib ist stark. Unser Sieger ist Valgard! Du kannst jederzeit wiederkommen, ihn nochmal herausfordern. So sind die Ja, Regeln. später Stufe 27 hat der Botzei. Also, das war noch nichts gewesen. Irgendwie ist das noch nichts gewesen. Also, wo muss ich her? Irgendwie auf die Insel rüber, hä? Ja, das mache ich doch. Geh daher, nehme das Boot und fräse einfach mal zu dem Dings rüber da. Ui, das gibt mir das Abenteuer gleich wieder. Cool. Ich hab dich im Blick. Siehst du den Weißer? Der kommt mir Toll, Hab diese dich im Blick. Aber ich Was? ziehe meine gute alte Axt vor. Möchte wissen, welche Tide den Plan Schönen Helm hast. Serikanien? Ist das eine Insel? Die beste Klinge ist, siehst du, wie wenig du von der Welt weißt. Aber keine Sorge, bei mir bist du sicher. Wofür ist das gut? Für deine Mark. Hast du einen Drachen gesehen? Ah, es flasht gerade wieder wie ein Moor. Schon cool, ne? Endlich kann ich wieder ein bisschen zocken. Hände weg von unseren Mädchen sonst. Wow! Schon mal gegen einen Drachen gekämpft? Hilfst du einem Mann in Was? Hä? Was ist mit dir? Tut mir leid, dich zu belästigen, aber ich habe keine Wahl. Um was geht's? Worum geht's? Mein Schiff ist beim letzten Sturm auf die Felsen aufgelaufen. Ich habe alles verloren. Wie soll ich dir da helfen? Ich habe nicht mal das Geld für die Heimreise. Und mit jedem Tag Verspätung bin ich näher am Bankrott. Ich hätte mir denken können, dass es um Geld geht. Willst du also einen Kredit oder Almosen? Ich werde es dir bis auf den letzten Kopper zurückzahlen. Ich schwöre. Du musst mich nur in Novigrad besuchen. Das machen wir, komm. Ich vertraue jetzt dem mal. Komm. Gut, ich helfe dir. Ich bin oft genug in Novigrad. Da komme ich mal vorbei und schaue, wie deine Geschäfte laufen. Danke. Du findest mich im Hafenviertel. Johann Bohner heiße ich. Bis dann also. Also, hoffentlich hast du etwas Schönes für mich. Ja, irgendwie habe ich genug Geld, oder? Habe ich genug Geld? Ja, 2000 Steine. Das kann ich mir leisten. So, einsteigen. Schiffli fahren, ein bisschen. Komm. Deine Tochter soll eine Priesterin Freyas werden? Bist du sicher, dass die Göttin sie Probleme selbst. Irgendwie konnte ich noch schneller fahren. He? Wie habe ich können? Nicht so. Müs. Irgendwie habe ich doch noch Gas geben können. So kann ich hinter sein. Und so tue ich so. Ah, so. Okay. Alles klar. Ah, ist cool, ist cool. Oh, unsere Sirene, du. Ich sehe etwas. Kann ich da mit der Armbrust schiessen? Ja. Recht da nebendurch, du. Ist auch gescheiter. Wobei, das ist auch hier, wo ich her muss. Ja, das sind die. Das sind die. Jetzt muss ich heute schauen. Hey, ja, komm jetzt. Jetzt habe ich doch die Armbrust brauchen. Ah, so. Jetzt ist es gegangen. Okay. Schmugglerversteck. Hässlicher Bastard. Oh. Jelle. Aber die sind gar nicht so leid. Wo ist er? Hier? Aha. Dieser Gestank. Guck. Da bist du. Oh. Vergiftet du. Ah, gut. Kommt, so. Schwere Mahakamerrüstung. Gib. Gib. Da ist auch noch etwas. Da ist auch noch was. Axtkämpferstiefel. Gib. Da ist auch noch eine Kiste. Kürasse, alles Böse hat's da. Hallöchen. Nicht tauchen. Geralt. Wie kann ich... Ich und die Tasten wieder. Ich habe alles vergessen. Wie gehe ich jetzt da rein? Komm. Gang da ins Boot, Geralt. Gang ins Boot. So. Jetzt. Was war das für einer gewesen da? Und der da. Ja. Vitalität plus 635, du Leck. Hat ein bisschen weniger Rüstung, aber nur mal die Vitalität, die er hat. Was hey. Na also. Gut. Weiter im Text. Weltkarte. Soll ich da oben durch oder unten durch? Da kann ich das sowieso nochmal oben durch. Ich glaube, ich gehe da oben durch. Einfach mal hierher. Hey, hey, hey. Ah, dort ist ein Leuchtturm. Von dem habe ich doch auch schon etwas gehört, oder nicht? Dann muss ich auf jeden Fall auch noch mal her. Schätzungsweise. Okay, los. Cool, ich bin wieder mit dem Geralt unterwegs. Titterim. Hure geil. Das ist einmal fast Schiffswrack. Da kann ich sicher etwas plündern. Mal schauen. Es ist kein gewöhnlicher Nebel. Ja? Ist der da, du? Eine Kiste. Tatsächlich, gib. Hexersinn geht er nicht. Ah. Kisten, Kisten. Sehr gut. Also. Cool. Also gehen wir weiter im Text, aber dann gehen wir kurz schauen, was das da ist. Aber ich sehe schon wieder, die Zeit geht wieder im Flug, das ist wahnsinnig. Das machen wir im nächsten Part. Bis dann. Tschüss. Hey, es ist cool, ich bin wieder im Witcher Game. Du, das haben sie auch anders gemacht da. Das sieht ja gut aus. Cool. Okay, bis nächsten Part. Tschüss. Moin, moin.